Mein Papa, er freut sich immer, wenn er mich sieht. Er kann auch sehr gut kochen. Und wir erleben viele Abenteuer zusammen. Er kann mich in einen Riesen verwandeln. Fußball kann er leider gar nicht gut. Aber er beschützt mich vor wilden Tieren. Und zusammen sind wir ein starkes Team. Papa, du bist der beste Papa auf der Welt. Amen. O Gott, du bist der beste Papa auf der Welt.